Der Zauber der Weihnachtsnacht. Es war eine dieser frostigen Dezembernächte, in denen der Atem in kleinen Wölkchen vor dem Gesicht tanzt und der Schnee unter den Füßen knirscht. Die kleine Stadt lag still und friedlich unter einer glitzernden Schneedecke. Die Dächer der Fachwerkhäuser funkelten im Licht der Straßenlaternen. Ein Hauch von Zimt und Tannengrün lag in der Luft, und aus der Ferne drang der Klang von Weihnachtsliedern, die in der Kirche gesungen wurden. Inmitten dieser idyllischen Szenerie wohnte Emma, eine alleinerziehende Mutter von 2 Kindern. Das Jahr war für sie alles andere als leicht gewesen. Seit dem Verlust ihres Mannes vor 3 Jahren war sie bemüht, ihren Kindern ein schönes Leben zu ermöglichen. Doch die finanziellen Sorgen und die Einsamkeit wogen schwer. Weihnachten stand vor der Tür, und obwohl sie versucht hatte, eine festliche Stimmung zu verbreiten, war ihr Herz erfüllt von einer leisen Traurigkeit. An diesem Abend saßen ihre Kinder, die 10-jährige Mia und der 8-jährige Ben, vor dem Kamin und lasen gemeinsam ein Buch. Die Lichter des Weihnachtsbaums, den sie vor wenigen Tagen geschmückt hatten, warfen ein warmes Leuchten in das Wohnzimmer. Emma beobachtete sie mit einem Lächeln, doch ihre Gedanken schweiften ab. Wie sollte sie ihnen ein Weihnachtsfest bereiten, das sie nicht vergessen würden, wenn selbst die Geschenke in diesem Jahr bescheiden ausfallen mussten? Plötzlich klopfte es an der Tür. Emma erschrak, denn um diese Uhrzeit erwartete sie niemanden. Als sie öffnete, blickte sie in das Gesicht eines alten Mannes mit einem langen weißen Bart und einem roten Mantel. »Guten Abend, junge Frau«, sagte er mit einer tiefen, warmen Stimme. »Ich hoffe, ich störe nicht, aber mein Schlitten ist in einer Schneewehe stecken geblieben. Könnten Sie mir vielleicht helfen?« Emma war überrascht. Doch sie nickte und bat den Mann herein, um sich aufzuwärmen. »Natürlich helfe ich Ihnen«, sagte sie. Der Mann stellte sich als Nikolaus vor und erzählte, dass er auf dem Weg zu einem besonderen Ort war, um dort Geschenke zu überbringen. Mia und Ben hörten mit großen Augen zu und waren begeistert von der Vorstellung, dass der Nikolaus in ihrem Haus war. Gemeinsam mit den Kindern begleitete Emma den alten Mann hinaus. Tatsächlich fanden sie einen prachtvollen Schlitten, der tief im Schnee steckte. Emma und die Kinder halfen ihm, den Schlitten wieder frei zu bekommen. Dabei entdeckte Ben eine kleine Kiste mit goldener Verzierung auf dem Schlitten. »Was ist das?« fragte er neugierig. Nikolaus lächelte geheimnisvoll. »Das ist eine ganz besondere Kiste. Sie enthält den Zauber der Weihnacht.« Zurück im Haus öffnete der Nikolaus die Kiste und zog eine kleine Schneekugel hervor. »Schaut genau hin«, sagte er. Als er die Kugel schüttelte, begann sie zu leuchten, und plötzlich fanden sich Emma, Mia und Ben in einem magischen Winterwald wieder. Die Bäume waren mit funkelnden Eiskristallen bedeckt, und am Himmel tanzten bunte Polarlichter. Es war ein Anblick, der ihnen den Atem raubte. Nikolaus führte sie tiefer in den Wald hinein. Sie kamen an einen zugefrorenen See, auf dem Kinder und Tiere gemeinsam Schlittschuh liefen. Rehe und Hasen sprangen elegant über die Eisfläche, und die Vögel zwitscherten eine himmlische Melodie. Mia und Ben sahen staunend zu, wie die Tiere miteinander spielten, als wären sie alte Freunde. »Das ist wunderschön«, rief Mia begeistert. Nikolaus nickte. »Hier herrscht Frieden und Harmonie, so wie es überall sein sollte.« Sie setzten ihren Weg fort und erreichten einen riesigen Baum, der mit unzähligen goldenen Lichtern geschmückt war. Unter dem Baum lagen Geschenke in allen Formen und Größen. »Das ist der Wunschbaum«, erklärte Nikolaus. »Jeder, der ein reines Herz hat, darf sich hier etwas wünschen.« Mia und Ben schauten einander an. Dann schlossen sie die Augen und flüsterten ihre Wünsche. Emma blieb einen Moment stehen und spürte, wie eine Welle von Wärme und Hoffnung sie durchströmte. Plötzlich ertönte ein fröhliches Glockenläuten, und aus einer Wolke aus Schnee und Licht erschien ein prachtvoller Schlitten, gezogen von strahlenden Rentieren. »Kommt«, rief Nikolaus, »lasst uns eine Fahrt durch den Wald machen.« Die Kinder sprangen begeistert auf den Schlitten, und Emma folgte ihnen, ihre Sorgen völlig vergessen. Der Schlitten hob sich in die Luft, und sie flogen über die verschneiten Wälder und Dörfer, vorbei an funkelnden Lichtern und tanzenden Sternen.
Es war, als würden sie durch einen Traum reisen. Nach der magischen Fahrt führte Nikolaus sie zurück zu der kleinen Hütte. Dort wartete ein Festmahl, das aus den köstlichsten Speisen bestand, die sie je gesehen hatten. Es gab dampfende heiße Schokolade, goldene Äpfel und duftende Plätzchen. Sie setzten sich an einen langen Tisch, an dem bereits andere Gäste Platz genommen hatten. Ein bunter Mix aus Menschen und Tieren, die alle in herzlicher Gemeinschaft zusammen waren. Die Kinder lachten und spielten mit den anderen, während Emma sich mit Nikolaus unterhielt. »Danke«, sagte sie leise, »für all das.« Nikolaus lächelte. »Die wahre Magie der Weihnacht liegt in den Herzen der Menschen. Ihr tragt sie in euch, ihr müsst sie nur finden.« Zurück in ihrem Wohnzimmer saßen Emma, Mia und Ben noch lange zusammen und erzählten sich Geschichten. Die Sorgen schienen plötzlich leichter und Emma wusste, dass dieses Weihnachtsfest ein ganz besonderes sein würde. Am nächsten Morgen wachten die Kinder auf und fanden unter dem Baum kleine, aber liebevoll ausgesuchte Geschenke, die Emma über Monate zusammengespart hatte. Doch das größte Geschenk war das Gefühl von Liebe und Zusammenhalt, das die Familie erfüllte. Während die Glocken der Kirche die Weihnachtsmesse einläuteten, fühlte Emma eine neue Zuversicht. Der Zauber der Weihnachtsnacht würde sie immer begleiten.